Als Kind träumte ich von einem Land, meinem Land, von seinen Tieren und den Geheimnissen seiner Natur. Gespannt lauschte ich in der Schule den Erzählungen über mein Land und über jene beiden Buben, die sich vom Mondzauberer Koloman in einen Raben und einen Hasen verwandeln ließen, um unerkannt ihr Land kennenzulernen. Wie beneidete ich damals die beiden. Heute bin ich erwachsen und doch noch wie ein Kind. Noch immer bereitet mir mein Land neue Überraschungen, offenbart mir neue Details. Und wie die beiden in den Geschichten damals, gehe ich heute auf Entdeckungsreise in meinem Land. Die Donau ist der zentrale Fluss in meinem Land Niederösterreich. In der Wachau durchbricht der Fluss in einem tiefen Tal den südlichen Teil der Böhmischen Masse. Entlang der Donau finde ich noch einige Altarme und Aulandschaften. Im Frühsommer kommt es zur Paarung zahlreicher Libellenarten. Und unter Wasser lebt ein Tier, das im Aussehen einem Drachen oder Basilisken aus der Sagenwelt täuschend ähnlich sieht. Der Donaukammmolch. Mit Geduld und ein bisschen Glück kann man dieses Amphibientier auch in Ufernähe sehen, besonders bei feuchtwarmer Witterung.